Moin meine Freunde der gepflegten Selbstreparatur. In einem älteren Video habe ich euch schon mal gezeigt, wie man die Eidos-Schublade herausnehmen kann und wie man die Schublade an sich reinigt. Nun möchte ich euch noch zeigen, wie ihr die Pumpen reinigen könnt. Dazu entfernt ihr, wenn bei euch diese 4 Schrauben auf der Pumpe sitzen, diese 4 Schrauben. Es gibt auch Modelle, da sitzen die nicht drauf. Wenn diese Schrauben entfernt wurden, nehmt die Kappe herunter und hier seht diese 2 Zahnräder. Viel mehr ist die Pumpe eigentlich nicht und diesen Schacht. Das reinigt ihr bitte alles gründlich, dort verklebt es sich manchmal und die Zahnräder können sich auch leicht verklemmen. Auch dann funktioniert die Pumpe nicht mehr richtig. Das macht ihr dann bei beiden Pumpen. Hier sieht man, es ist schon wesentlich mehr abgelagert und schmutzig. Das passiert immer wieder, dadurch, dass der Weichspüler und das Flüssigwaschmittel konzentriert sind. Wie gesagt, das reinigt ihr bitte anständig. Direkt die elektrische Einheit, also die Pumpe selbst, kann man nicht reinigen. Die sitzt unter diesem weißen Zylinder, aber da verschmutzt auch nichts. Es sind eigentlich nur oben die Zahnräder, die verschmutzen und wo sich Ablagerungen bilden. Reinigt natürlich auch die Kappen gleich mit von diesen Pumpen, dass das wieder alles sauber ist und dann baut ihr es einfach wieder zusammen und es sollte wieder eine ganze Weile funktionieren und sauber sein. Wenn ihr Ersatzteile oder weitere Hilfe benötigt, schaut gerne auf meine Seite der-servicetechniker.com. Dort gelangt ihr auf meinen Online-Shop, könnt einige Ersatzteile bestellen und es gibt auch eine Kategorie mit Tutorials, wo die häufigsten Fehler nochmal erklärt sind und eventuell bei eurer Reparatur helfen.